Herzlich willkommen Leute bei unserem ersten Part unserer neuen Tutorial-Serie. Im ersten Part erstellen wir unseren ersten Mauerwerk ganz einfach und arbeiten mit verschiedenen UV-Maps und Texturen. Ja, ich freue mich auf euch und es geht los. So Leute, bevor wir anfangen, bereiten wir unser Projekt erstmal vor. Wir klicken mal die Kamera und die Sonne weg, die löschen wir, die brauchen wir nicht. Den Cube belassen wir da, wo es ist und stellen den schon mal auf die richtige Position. Move Select, G, Steuerung-Taste gedrückt und wir rastern den nach oben. So. Und dann einmal in den Y-Achse, dass es so genau an der Kante ist. Perfekt. Bevor wir starten, möchte ich noch sagen, wir werden diesen Tutorial so aufbauen, wie beim Landhaus-Tutorial. Den werde ich nach oben rechts mal verlinken, könnt ihr euch auch anschauen. Und das, wir werden die Elemente einzeln zusammenbauen, ja, also Mauerwerk, Türen, Fenster und dann später basteln wir unsere Fabrikhalle, Gebäude wie ein Puzzlestück zusammen, ja. So, okay, gut, das ist wie gesagt die Fabrikhalle, so, oder Fabrikgebäude, so, Fabrikgebäude und wir wollen jetzt, das ist die Hauptkollektion, ja, Gebäude, New, machen wir 3 Ordner fertig, Wände und hier Träger, Pfosten und hier machen wir mal Dach. Okay. So, und diesen Cube schieben wir gleich in die Wände-Kollektion rein. Genau. So, das wird unsere erste Mauerwerkstück. Ja? Okay. So, zuallererst skalieren wir unser Mauerwerk auf die Wandstärke. Mit Steuerung-Taste gedrückt halten und auf 40 cm. Das müsste eigentlich reichen. Ja. So. Okay. Wie gesagt, hier kommt wir haben Hauswand mit einer 2 Meter langen Fenster. Dementsprechend müssen wir gleich unsere erste Wand so skalieren, weil wir die nachher duplizieren und dann die Fenster einbauen werden. Ja. Okay. Wir fangen mit dem Fundament gleich unten an. Wir machen das jetzt mal so. Gehen auf Seitenansicht, Steuerung-Taste gedrückt halten. Machen wir mal auf 50. Jetzt erstmal in der Breite. So. 50 in der Höhe. So. Genau. Okay. So, jetzt gehen wir in die Seitenansicht wieder. So, jetzt haben wir genau 50 mal 50 und eine 40er Wandstärke, ja? Okay. Wir extrudieren jetzt mit E. Steuerung-Taste gedrückt, ziehen das 1 Meter lang. Genau. E. So. 2 Meter in der Breite. Perfekt. Klicken jetzt diese oberen Flächen. 50 cm ist jetzt gerade hoch. So, jetzt extrudieren wir nochmal. 10, 20 cm. Ja. Genau. Das ist jetzt, das erste ist jetzt unsere Fundamentplatte. Gehen auf 1 und ziehen das mal mit Steuerung-Taste ein bisschen nach vorne. Ja, perfekt. So. Und jetzt E extrudieren wir nochmal. Jetzt fangen wir mit dem Mauerwerk an. So. Perfekt. So, das ist jetzt 1 Meter hoch. Extrudieren auf 2 Meter. Ja. So, und dann kommt nochmal ein Sturz. Hier ist der Sturz vom Fenster. Extrudieren nochmal. So, bis hierhin. So, bis dahin ist er noch nicht, weil hier kommt noch mal so ein
Ja, auch so ein Sturz, weil hier ist ja die Decke. Ja, und jetzt extrudieren wir nochmal und ziehen das mal noch hoch. Ja, perfekt. So, dann nehmen wir die oberen Flecken hier, gehen auf 1, Frontansicht, extrudieren, bisschen weiter raus. Ja, so, perfekt. So, die ist jetzt 4 Meter, das kommt auch hin, ja. Und ich überlege gerade, ob wir... Aber wenn man die Fotos nochmal anschaut, da ist es fast genauso. Das müsste eigentlich für uns reichen. Alles klar. Okay. So, unser erstes Mauerwerk ist fertig und den wollen wir auch gleich texturieren. Ja, dann sehen wir uns beim Texturieren. So, wir schieben mal etwas hier rüber. So, okay. Ziehen ein zweites Fenster. Öffnen hier den Shade Editor. So, mit N. Schalten wir das mal aus und sagen jetzt New. Wand. So. Genau. Okay. So, ich habe in diesem Projekt jetzt meine Texturen schon geladen und die werde ich auch, wie gesagt, in der Videobeschreibung verlinken. Ihr könnt selber natürlich eure eigene Textur bei polyheaven.com runterladen. Wie gesagt, ist eine schöne Webseite, ist jede Menge Texturen in allen Maps auch enthalten und es war völlig kostenlos. Okay. So, bevor wir jetzt loslegen, möchte ich euch bitten, in Preferences den Node Wrangler einzuschalten. Ja, diesen hier, den brauchen wir jetzt. So, der ist sozusagen so mit Zusatzfunktion im Shade Editor sehr sinnvoll. Zeige ich auch gleich. Wenn wir zum Beispiel jetzt unser Objekt haben und wir wollen eine Textur belegen, brauchen wir nicht die einzelnen Texturen hochzuladen. Das geht jetzt viel schneller. Wenn wir einfach mal auf Principal BSDF anklicken, Steuerung Shift T, so diese Tastenkombination, und dann gehen wir auf unsere Texturen, so, erstmal suchen wir es, da. So, das ist die Textur, die, wie gesagt, verlinke ich in der Videobeschreibung, ist alles von polyheaven.com, ja, ist eine tolle Webseite, da könnt ihr alle Texturen bekommen, auch kostenlos. So, alle wählen, so, und schon haben wir eine komplette Shade Editor, Node Editor erstellt mit allen Texturen und alle mit Normal Map und Displacement Map. Gut, wenn wir das gemacht haben, jetzt müssen wir es natürlich nur noch auf unserem Viewport Shading sehen. Einmal einschalten. So, das sieht überhaupt nicht schön aus. Das liegt daran, weil wir den Würfel vorhin, ja, gestretcht haben. Wir haben ja diese Stelle angefangen und dann haben wir extrudiert. Ja, und deswegen ist das so gestretcht. Ist überhaupt nicht schlimm. Wir gehen einmal auf Edit, A, alles selektieren, U, Unwrap und Cube Projection. So, und schon haben wir unsere Textur wieder. Okay. So, als nächstes öffnen wir unseren UV-Editor. Na komm. So. Suchen wir unsere Textur hier aus. Ja, gut. A, alles selektieren, damit wir unser UV-Map von unserem Mauerwerk hier sehen können. A, nochmal alles selektieren, skalieren. So. Und dann möchte ich, wie gesagt, von unserem Mauerwerk nur die untere Fußbutter, also Fußfundament, diesen Bereich hier, mit dieser Textur versehen. Und da gehen wir jetzt mit G und dann Y nach oben. So. Gut.
Also diese Fläche hier. Diese Fläche hier brauche ich nur. So, dementsprechend SY, jetzt skalieren wir das. Ja. DY, schieben wir das nochmal nach oben. Bisschen noch. So, schauen wir uns das mal an. Sieht eigentlich gut aus. Ja, perfekt. Okay. So, jetzt haben wir die untere Fläche jetzt mit dieser Textur belegt. Das ist schon mal gut. Jetzt habe ich, diese Textur hat leider jetzt, die Hälfte davon ist ja Ziegelmauer und die Hälfte hiervon. Das würde uns hier jetzt nicht bringen. Ich müsste jetzt hier nochmal Loops ziehen, damit die Textur dann verteilen kann. Also damit ich nur diesen Ziegelmauerwerk überall separat mit UV-Map ein bisschen rumspielen kann, habe ich das komplett als Ziegelmauer. Aber das wollen wir hier nicht. Wir wollen einfach direkt eine neue Textur auf diese Fläche wählen. Wir gehen auf C, Circle Select. Ja, genau. So, dann gehen wir auf Material, sagen Plus, New Material. So, das nennen wir gleich Mauerwerk. So, und dann Assignen. So, jetzt ist das weiß und jetzt klicken wir wieder hier drauf auf unseren neuen Principal BSDF, Steuerung Shift T und suchen unsere Textur. Ja, diese hier. So, öffnen es. So, jetzt haben wir nur diese Ziegelmauer auf dieser Seite. So, schauen wir uns das mal an. Und den möchte ich noch ein bisschen weiter rausskalieren. Das ist eine ziemlich große Wand. Schauen wir mal an. Oh, doch. Das sieht eigentlich soweit gut aus. Vielleicht noch in der Höhe. Das sind zu dünn die Steine. Okay. Ja. Gut, dann haben wir das erledigt. Das würde ich eigentlich schon fast so lassen. Das sieht eigentlich, gefällt mir eigentlich schon. Aber die Größe passt natürlich nicht. Ja, so. Das ist hier. Das müsste ziemlich in der gleichen Größe sein wie die untere Fläche. Die Ziegelsteine zumindest. Ja, genau. So. Dann wähle ich die untere Kante hier aus. Und ich sehe gerade, die ist jetzt quergelegt. Kein Problem. Einmal rotieren mit R, 90 Grad. So, dann schauen wir uns das mal an. Okay, hier genauso. Einmal rein skalieren. Schieben wir mal ein bisschen hier rüber. Schauen uns das mal an. Okay. So. Entschuldigung. So. Okay. Jetzt haben wir unser Mauerwerk eigentlich soweit fertig. Als nächstes machen wir mal in diesem Mauerwerk machen wir mal jetzt ein paar Betonflecken. Also das ist ja ein altes Mauerwerk und da sind bestimmt auch schon mittlerweile Ziegelsteine kaputt gegangen, wo man den Putz noch sehen kann jetzt mittlerweile. Ja? So, das machen wir jetzt. So, wir ziehen mal diesen Fenster ein bisschen hier runter. Ja. Mehr Platz hier. Okay. Ja, wir müssen die Texturen erstmal umbenennen. Das ist diese vordere, die einfache sozusagen. Mauerwerk. Einfach. Und den anderen, das ist dieser hier. Den benennen wir mal Mauerwerk Moos. So, okay. Den vom Mauerwerk, den klicken wir jetzt an. BSDF, Node, den duplizieren wir jetzt. So. Steuerung Shift T. Ja, von dem hier. Und suchen jetzt uns die Textur. Genau. So. Das ist die
Putztextur, die werde ich ebenfalls in der Videobeschreibung verlinken. Alles von Polyheaven. So, öffnen wir. Okay. So, ich hoffe, das kann man so gut erkennen. Ja. So, wir haben jetzt hier zwei Texturen und die möchten wir jetzt verbinden. So. Ziehen das mal hier nach oben. Und den ziehen wir ein bisschen weiter weg. Okay. So. Wir möchten jetzt diese Textur mit diesem BSDF miteinander verbinden und das machen wir jetzt mit Mix Color. Color, Mix und den duplizieren wir jetzt. Hier noch eins, hier noch eins. Okay, das war jetzt hier verkehrt. Den nehmen wir wieder zurück. Ja, der muss hier rein. So, okay. Ja, also die Reihenfolge nur wechseln. Gut, und dann machen wir eins noch hier rein. So, gut. Und jetzt müssen wir jetzt von diesen Slots, ja, von diesen Putztextur, diesen Slots hier rausziehen und einfach hier untersetzen. Ja? Also hier runter, da unter. Der untere, der Hauptmauerwerk muss A rein und der Putz muss in B-Slot rein. Und das machen wir jetzt mit jedem einzelnen Slot. So, jetzt nehmen wir hier den raus und schieben das hier rein. So, dann können wir den schon mal löschen. Das ist von dem hier noch. So, und dann können wir auch den hier rausziehen und hier reinsetzen. So, jetzt schaue ich nochmal, kontrolliere nochmal, ob alles richtig ist. Mal so. Okay, Displacement, alles soweit richtig. Genau, okay. So, den brauchen wir auch nicht mehr. So, jetzt ziehen wir die mal etwas mittig. So, okay. Jetzt haben wir durch den Mix Color, wie gesagt, die beiden verbunden. Die sind ja jetzt miteinander gemischt. Ja? Jetzt müssen wir die einfach die Putztextur mit einer Noise-Textur als Faktor einbinden, damit das, damit wir das unterscheiden können. Ja? Noise, dann gehen wir hier auf Texture, holen wir uns die Noise-Textur rein, schieben das mal hier rüber. Ich gehe mal kurz mal näher ran. So. Steuerung T. Ja. So. Okay. Und jetzt nochmal ein Color Ramp. Hier. Perfekt. So. Jetzt von diesem Color Ramp, Color Slot, hier oben, alles in den Faktor rein. So, okay. Jetzt gehen wir näher ran. Und wenn wir jetzt müssen wir unser Mauerwerk beobachten, weil wir jetzt mit dem Color Ramp die Verteilung einstellen. So, jetzt sehen wir die Sichtbarkeit, ihr merkt das schon. Und den weißen mehr in der Mitte. So. Genau. Ja, das sieht doch schon mal gut aus. Und wenn wir das mal ein bisschen noch näher, je stärker ihr das zusammenzieht, desto stärker ist auch der Kontrast dann, ne? Ist klar. Gut, das sieht schon mal gut aus, aber sieht mir irgendwie so langgezogen aus. Ist eben die Textur, ist auch kein Problem. Wir haben jetzt die Mapping hier von unserer Noise-Textur und damit skalieren wir mal die Z-Achse. So, genau. Ja. Ein bisschen zu viele Flecken. Wir gehen mal mit der Skalierung von unserer Noise-Textur mal runter auf 2. Okay. Und jetzt bewegen wir die Textur mal. Okay.
Location. Wir ziehen das mal so rüber. Na gut. Bewegen die ein bisschen hier raus, da raus. Aber man muss sich ein bisschen antasten, ne? So wie man das haben möchte. Okay. So, und jetzt mit der Z-Richtung vielleicht ein bisschen nach oben. So ungefähr. Oh, das gefällt mir schon. Super. Okay. So, jetzt haben wir auch noch einen Putz noch drauf und den schauen wir jetzt mal in Cycles mal an. Einmal hier rauf. Gehen wir auf Cycles. GPU. So, jetzt sollten wir mal in der Szene Collection, klicken wir in die Szene Collection und packen mal kurz ein Licht rein. Unsere Lichtquelle, nehmen wir die Sonne. So, wo haben wir denn die Sonne? So, machen wir es mal so. Da haben wir die Sonne. So. Lassen mal Richtung Mauerwerk scheinen. So ungefähr ganz leicht. So, okay. Dann machen wir es ein bisschen heller, die Sonne. Machen wir mal. Ja, das reicht, genau. So, jetzt schauen wir uns das mal an. Das sieht ja eigentlich schon sehr gut aus. Ja, aber ein bisschen noch zu wenig. Ich mache es doch ein bisschen mehr. Ja, das ist in Ordnung. Das gefällt mir. Okay, so, jetzt haben wir einen Putzflecken noch drauf gemacht. Und jetzt sollten wir mal überlegen, jetzt werden wir Feuchtigkeit, Moosflecken von der Mauer hängen lassen. Ja, das machen wir jetzt mit einer neuen Textur und dafür werden wir jetzt eine neue UV-Map erstellen. Ja? So, um die Sache jetzt kurz zu fassen, will ich eine Sache noch eben erklären. Unser Mauerwerk hat eine große UV-Map, eine Haupt-UV, die ihr unter UV-Maps hier findet. Das ist die Haupt-UV-Map, womit wir die ganze Zeit gearbeitet haben. Und diese Textur hier, die wir hier haben, die ist dieser UV-Map zugewiesen. Ja? Okay, wenn wir uns mal hier mal näher rangehen, da ist UV zugewiesen unter Texture Coordinate und genauso wie hier. Diese beiden löschen wir jetzt und weisen direkt diese Haupt-UV direkt zu, weil wir eine neue UV-Map erstellen, damit wir es heraustrennen können. Wir löschen jetzt diese hier. So. Shift A. Input. Unter Input und dann UV-Map. Und hier die Haupt-UV wählen und dann einfach hier in den Slot wieder rein. So. Okay. Das ist schon mal erledigt. So, es ist wichtig jetzt, dass wir in dieser Reihenfolge arbeiten, die ich jetzt euch zeige. Ich gehe mal auf Viewport Shading. So, jetzt müssen wir uns entscheiden, welche Fläche wir nutzen wollen für die neue Textur. Ja? Wir gehen auf Edit, selektieren zuerst diese Fläche. Hier möchte ich eine neue Textur raufsetzen. Ja? Okay, dann haben wir die Fläche selektiert. Als nächstes gehen wir hier auf Plus und benennen die gleich New UV Map. So, wenn wir das gemacht haben, als nächstes gehen wir hier nach oben, schieben mal diese beiden hier nach oben, ja, in diese Höhe, okay. Mit Shift A holen wir uns jetzt die neue Textur herein. Das ist diese hier, die werde ich auch verlinken, ist bei texture.com drin. Öffnen das, gehen hier rauf, drücken STRG T, löschen diese letzte hier
Shift A und holen UV Map. Nochmal. UV Map. So. Und da nutzen wir jetzt die New V-Map, die wir neu erstellt haben gerade und weisen diesen Textur zu. Super, bis jetzt alles gut. Und dann holen wir jetzt Shift D, eine neue Mix Color, duplizieren wir einfach, schieben das mal hier hoch, dazwischen, den Color von der neuen Textur da unter wieder. So, jetzt sehen wir schon mal die Textur hier drauf, ja, alles schön und gut. Den Alpha-Wert schieben wir jetzt hier in der Mitte als Faktor. Warum? Jetzt ist es deutlich zu sehen, damit die Transparenz hier als Faktor gesehen wird, ja, damit man so sehen. Jetzt sieht man die Textur auch deutlicher. Ja, okay. Gut, jetzt haben wir soweit alles richtig. Jetzt gehen wir mal hier rauf. Hier auf unseren Image UV Editor und holen erstmal die Textur hier rein. So, mit A selektieren wir jetzt diese und schieben das mal zurecht. Ja, ihr seht, dass nur die eine obere sich bewegt, ja, ganz normal. So, wir holen nochmal und skalieren den ein bisschen heraus. Ja, sieht gut aus. So, jetzt ist die Textur natürlich hier auch verteilt. So, wie können wir jetzt das lösen? Ganz einfach. Wir haben ja diese neue Textur und die ist separat. Die ist unabhängig von der Haupt-UV. Das bedeutet, dass ich diese anderen Flächen selektieren kann und skalieren kann. Das bedeutet, ich muss die jetzt auf Steuerung I gehen. Wir gehen auf Steuerung I, ja. So, dadurch selektieren wir jetzt die anderen UV-Maps, außer die wir vorher hatten. So, und jetzt gehen wir auf U für Unwrap und drücken hier auf Reset. So, jetzt gehen wir auch hier nach unten, selektieren das alles und skalieren das auf 0. So. So. Und schon ist die Fläche weg. Ihr müsst nur dran denken, dass diese Skalierung 0 nicht auf eine transparente Fläche sein muss. Ja? Wenn ihr damit jetzt rumspielt in diese Richtung, seht ihr, was passiert. Ja? Ihr müsst eine Fläche finden, wo es eigentlich transparent ist. Einfach aufsetzen. Das war's. Okay, so weit, so gut. So, man könnte jetzt noch, ja, ihr müsst immer dran denken, wenn ihr irgendwie Änderungen noch machen wollt, müsst ihr dran denken, dass ihr die auch selektiert. Ihr müsst diese UV-Web selektieren, wenn ihr damit jetzt arbeiten wollt. So, jetzt ich gehe mal auf Steuerung I wieder, wähle meine Fläche aus und jetzt kann ich beliebig die herumspielen. Seht ihr das? Ja? Okay. So, ich skaliere mal ein bisschen noch weiter raus. Ich schaue mir das mal an. G, Y, G, so schön an der Kante. So, okay. Jetzt möchte ich ein bisschen mehr Stärke reinbringen. Ja, das sieht so irgendwie drauf gemalt aus. Also, ich mach's mal so, ein bisschen leichte Struktur reinbringen. Dazu schieben wir das mal hier rüber. So. So, ein bisschen Normal Map reinmischen. Das bedeutet einfach nur, wir holen jetzt dieses Mix Color, Shift D, duplizieren das, schieben das einfach hier rein. So. Und jetzt den Color hier runter. Genau dasselbe Prinzip. Genau. Und schon haben wir es etwas stärker. Seht ihr das? So, wir könnten den Alpha-Wert natürlich auch hier mit reinbringen. So, da kann er das direkt raustrennen. Genau, perfekt. So, jetzt sieht das auch ein bisschen stärker aus. Ja? Man kann das auch hier mal testen. Wenn wir auf Strange gehen, hier auf die Stärke, gehen wir mal 3 ein. Okay, es ist wirklich zu viel. Das ist jetzt zu viel. Wir bleiben bei 1. Das reicht total aus. So. Okay. Soweit, so gut. Wir könnten noch ein bisschen, wir machen das mal so. Ich will ein bisschen noch mehr Farbe reinbringen. Color, nehmen wir hier Saturate Value und schieben das mal genau von unserer neuen Textur dazwischen, ja, in den Color-Bereich. Warten kurz ab. Ich möchte hier ein bisschen mehr Sättigung reinbringen.
Ja, vielleicht ein bisschen zu viel. Ja, gut. Machen wir ein bisschen weniger. Ist doch ein bisschen zu viel. Ja, ein bisschen nur, ein bisschen. Super. Okay. Ja, ich glaube, das reicht schon für diesen ersten Part. So, jetzt haben wir unseren ersten Mauerwerk fertig. Ja, und am nächsten Tutorial-Part fangen wir an. Da werden wir dieses Mauerwerk einfach duplizieren und dann unseren ersten Fenster einbauen. Ja, Jungs, Leute, Zuschauer, ich bedanke mich nochmal fürs Anschauen. Und wie gesagt, ich hoffe, ihr seid damit klargekommen. Wenn irgendwie noch Fragen offen sind, einfach in die Kommentare schreiben. Ich versuche die zu beantworten. Ja, alles klar. Bis zum nächsten Mal. Ich bedanke mich. Ciao, ciao.